Matte Clays und Matte Pasten und Hair Tonics, wie passt das zusammen? Das erkläre ich euch gleich. Servus, ich bin's, der Philipp vom Pomade Shop, und wer mich kennt, der weiß, dass ich neben den klassischen Frisuren eigentlich auch immer wieder gerne moderne Frisuren nutze oder mir mache und dabei eben Matte Pasten, Clays, sowohl ölbasiert als auch wasserbasiert und UVB-Bereich nutze. Und wir bekommen immer die Frage, was mache ich mit Hair Tonics oder kann ich Hair Tonics benutzen? Hat es irgendeinen Vorteil, eben in Kombination mit matten Produkten? Und die Antwort ist ein definitives Jein. Ihr wollt grundsätzlich mit den matten Pasten ja eigentlich luftig lockere Frisuren machen, die möglichst wenig glänzen. Das heißt, direkt zum Styling dazu machen ölbasierte Hair Tonics, wie zum Beispiel das von MG oder das Gold oder auch das, auch wenn es ja nicht Öl enthält, aber ölig erscheint, Yellow, wenig Sinn, weil ihr mit dem, was ihr da erreichen wollt, das damit wieder kaputt macht. Also ihr habt quasi möglichst ein mattes Finish und dann packt ihr euch Öl drauf. Das macht natürlich keinen Sinn. Was ihr machen könnt, ist, wenn ihr abends die matten Pasten, wenn ihr jetzt zum Beispiel UVB oder im wasserbasierten Bereich die Pomaden nutzt, die Clays und matten Pasten benutzt, die auch komplett auswaschen und dann zur Pflege über Nacht und für den Abend ein ölbasiertes oder ölhaltiges Hair Tonic nutzen. Das funktioniert. Da habt ihr dann quasi die Pflege sozusagen, die dann über Nacht wirkt, wenn ihr eben ein ölhaltiges Hair Tonic nutzt. Dann dürft ihr euch aber nur nicht beschweren, dass ja die Haare dann abends und nachts ölig sind, weil das wollt ihr ja. Also entweder wollt ihr Pflege und dann auch ölige Haare oder eben nicht. Das ist eben die Sache. Pflege ohne Öl gibt es eigentlich nicht. Das wäre dann eigentlich ein silikonbasiertes Produkt, was dann nur die Pflege scheinbar erzeugt. Genau. Wenn wir beim Styling bleiben, wäre es möglich, morgens vor dem Produkt sozusagen noch ein ölfreies Hair Tonic zu nutzen, das ihr als Pre-Styler sozusagen nutzt, wenn ihr unbedingt Hair Tonics nutzen wollt. Das heißt, ein ölfreies Hair Tonic in die Haare rein, das vorföhnen sozusagen oder davon ein bisschen was rein, die Haare ein bisschen auflockern und dann die matte Paste rein. Meine persönliche Empfehlung wäre allerdings, mit matten Produkten kein Hair Tonic zu benutzen. Hair Tonic ist ja grundsätzlich dafür da, eigentlich ja Build-up von Pomaden oder natürliches Build-up, also Talg und Fett von der Kopfhaut, die Kopfhaut ja natürlich produziert, aufzulockern, das Ganze zu desinfizieren, dass ihr eben die Haare nicht waschen müsst. Also die generelle Idee ist ja von Hair Tonic ein Haarwaschersatz zu sein, und mit den matten Pasten und Clays müsst ihr ja eigentlich jeden Tag waschen, weil ihr am nächsten Tag ja nicht wirklich was damit anfangen könnt. Es gibt ein paar Leute, die dann am nächsten Tag das Ganze nochmal aufföhnen können. Das kommt darauf an, wie stark eure Kopfhaut quasi Talg produziert, wie eure Haare beschaffen sind und. Aber grundsätzlich wollt ihr ja frisch waschen, frisch föhnen, das reinpacken oder eben mit dem Produkt das Ganze eben hochföhnen, dass ihr eben möglichst wenig Fett, möglichst wenig Schwere in den Haaren habt und das maximale Volumen bekommt. Das heißt, das funktioniert. Eigentlich schließen die sich generell eher aus, wenn man ein mattes Produkt und Hair Tonics nutzt. Wie gesagt, die ölbasierten oder ölhaltigen Hair Tonics funktionieren dann am Abend über Nacht als Pflege ganz gut oder am Sonntag, wenn ihr sagt, boah, heute will ich meine Haare nicht stylen, davon ein bisschen was rein und das dann quasi hinterfüllen, dann habt ihr so einen leichten Pre-Styler-Effekt und eben die ganze Pflege. Und wenn ihr unbedingt einen Hair Tonic nutzen wollt, weil euch das einfach vom Gefühl her taugt, weil ihr die Düfte mögt, dann davon eine kleine Menge vorher, nur nicht zu viel verwenden und eben am besten ein ölfreies Hair Tonic nutzen, sonst beißt sich das mit den matten Clays. Ich hoffe, dass das soweit geholfen hat. Wenn ihr Fragen habt, dann meldet euch gerne bei uns wieder und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Servus!